Wahrheit Pflicht Zitrone Wahrheit Pflicht Zitrone ist ein Spiel für dumme Internatskinder, die nicht zu ihrer Zeit anzufangen wissen. Mögen die Ferien beginnen. Wahrheit Pflicht Zitrone ist ein Spiel für dumme Internatskinder, die mit ihrer Zeit nicht anzufangen wissen. Mögen die Ferien beginnen. Auf den... Dennis du darfst dieses Bier trinken. Ich darf. Sehr gut. Aber, aber, aber im Handstand. Was? Okay Fabi, wie oft holst du dir eine Runde? Ah! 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 Hey Leute, macht keinen Scheiß. Was ist das denn? Das ist eine Überraschung. Sollen wir echt noch weitermachen? Warum denn nicht? Es ist ein Spiel. Und deswegen spielen wir jetzt weiter. Das ist ein Spiel.